Die Bundestagswahlen 2021 sind vorbei. Deutschland hat gewählt, aber eine Regierung gibt es Wochen später noch keine. Auch wenn Frau Merkel noch Bundeskanzlerin bleibt, politische Entscheidungen darf sie nicht mehr treffen. Deutschland ist damit ohne Regierung und untätig. Das kann noch Monate andauern. Aber warum ist das so? Das liegt am deutschen Regierungssystem. Man nennt es parlamentarische Demokratie. Und wie würden Bundestagswahlen in der Türkei ablaufen, wo das Präsidialsystem, auch genannt Präsidialdemokratie, besteht? Deutschland hat eine gestärkte parlamentarische Demokratie. Das Volk wählt hier nur die Partei, aber keinen Bundeskanzler. Die stärkste Partei stellt dann selbst einen Bundeskanzler, der vom Parlament abschließend gewählt wird. Ist der Wähleranteil der Parteien unter 50%, dann braucht es eine Koalition. Eine Regierung muss zwingend über 50% Wähler als Anteil haben. Das bedeutet, mehrere Parteien müssen sich verbünden, um eine Mischregierung zu bilden. Die Parteiprogramme, mit denen die Parteien ihre Wähler beworben hatten, werden so vielleicht nicht mehr bearbeitet. Der Wähler bekommt also nur eine Kompromisslösung, aber nicht das, wofür seine Partei stehen würde. Und wer Bundeskanzler wird, ist vielleicht auch Monate später noch nicht klar. Aber wie wäre die Bundestagswahl in der Türkei abgelaufen? Hätte man in Deutschland das gleiche Regierungssystem wie in der Türkei, dann wäre Folgendes geschehen. In der Türkei stellen die Parteien ihre Kandidaten. Am Wahltag wählt der Wähler seinen gewünschten Kanzler bzw. sein Staatsoberhaupt an der Urne. Zusätzlich wählt das Wahlvolk auch noch eine gewünschte Partei und Abgeordneten für das Parlament. Das türkische Volk kann in der Türkei auch einen Kandidaten mit 100.000 Unterschriften als Kanzler bzw. Staatsoberhaupt stellen. Gemäß den letzten Bundestagswahlen hatten 2 Kandidaten das Rennen gemacht, aber keiner hat 50% und eine Stimme erreicht. Dann gibt es in der Türkei eine Stichwahl, die eine Woche später durchgeführt wird. Danach steht die Regierung fest. Das Parlament besteht aus dem gewählten Anteil an Parteien. Koalitionen gibt es auch in der Türkei. Man nennt sie Bündnisse. Diese werden in der Regel schon vor den Wahlen geschlossen. So weiß der Wähler vor den Wahlen, welche politische Richtung eingeschlagen wird. Aktuell wird in der Türkei Mitte-rechts regiert. Denn die Mitte-Partei für Gerechtigkeit und Fortschritt hat sich mit der Nationalen Volkspartei verbündet. Das ist der Unterschied zwischen einem parlamentarischen und einem präsidialen Regierungssystem. Die Türkei besitzt eine Präsidialdemokratie, was dem Volk mehr Freiheiten bietet als jenes in Deutschland. Und die Regierungsbildung erfolgt kurz nach den Wahlen.